kommt, wart er ein wenig. Er schläft noch, der Herr. Er schläft, Gott sei Dank. Da haben wir Ruhe. Da kann man was reden. Da kann man noch plaudern. Der Herr, er weiß ja, der Herr ist so still. Ich zahlte es ihm gut, er könnte ihm doch raten, er begreift mich. Ich zahlte es ihm gut, was braucht er an Suchen, der gnädige Herr. Mich hat er erprobt, seit 17 Jahren. Trotzdem schritt sie allein wie ein Kirchenspiel von morgens bis abends. Wer könnte ihm doch raten? Eis um Heiko zu jagen, ein altes, verschwatztes, verdichtes Fall. Und noch eine, meist und keine Folion. Man ist so cholerisch, gnädiger Herr, es schlägt sich auf die Leber und macht schwarzes Blut nur Ruhm. Sie ist die Spucke nicht wert, nur Ruhe, nur Ruhe. Ruhe? Warum soll ich Ruhe halten? Warum gerade ich? Warum ich allein in diesem Lärmesche des Teufels? Wer lässt mir Ruhe? Euer Liebling habe, ich fürchte, schlecht geschlafen. Schlafen? Wie kann man schlafen, wenn immer eine ganze Herde von Brüllhälsen wach ist? Schlafen denn die anderen Menschen in der Stadt? Und lassen sie einen friedsamen Bürger schlafen? Nein! Auf die Straße, sie kommen in den Schenken, sie kotzen die Nacht voll mit ihrer verwalleiten Lärm. Oh Gott, wie wird sie still in Gasse und Haus? Wohl, wohl, eine Schande ist's, wie die gestrenge Verordnung seiner Majestät, des Königs und des löblichen Magistrats missachtet werden in dieser Stadt. Aber solange das Volk Geld in der Tasche hat, will es saufen. Und wenn es getroffen hat, dann geht es drauf. Und leider, leider ist das jederzeit mit Geschrei verbunden. Da hilft nichts, als dass ein ruheliebender Bürger selber sein Gläschen Ale trinken geht und im Wirtshaus abwartet, bis die Scharwache die Gasse reinfegt. Um Mitternacht wird's dann schon still. Still, um Mitternacht still. Die Glocken, die verfluchten, vermaledeiten Glocken, wann werden die jemals still? Oh, diese Glocken, die böse und schwarz auf den Türmen hocken, unsichtbar stumm im Gestühle kauern. Und die Zeit, die unendliche Zeit belauern. Und plötzlich mit einem Donnerstoß fahren sie los. Die Kleinen, die Dünnen, die Kleinen und Stimmen.
Zimmer, ob es dunkelt, ob's dämmert, bei Nacht und bei Tag immer und immer dieser grässliche, grausame Stundenschlag. Die Glocken unterstehen der Diözese und nicht der Königatur des Magistrats. So tut jedem Bürger, dem kein ehrlicher Schlaf lieb ist, wohl seine Läden gut zu schließen gegen dieses ärgerliche Gelärm. Und er hat Ruhe im Haus. Ruhe im Haus, wann hab ich Ruhe im Haus? Ist dieses Weib nicht da, das mir Lärm macht, als ein 18-kräftiger Monsun? Denn niemals meint ich. Einen solchen Drache würde ich an euer Gnaden stellen, ein Stück Fracht dahin spedieren, wo der Tüffel weg ist. Und nehme mir dafür eine Junge ins Haus, still und gefügig. Ein zum Mutes Weib, ein sanftes Teufel, ein zartes, zärtliches, ein Vertreibchen. Eine nette Adrennung, schweigsame Frau. Ha! Eine schweigsame Frau! Eine schweigsame Frau, die findet man nur auf Kirchhöfen und unterm steinernen Euer Gnaden, beliebes Übertreiben, sieht dich so rar, die stillen Täubchen, flatter nur nicht aus. Sitzen brav gehorsam im Taubenschlag bei Vater und Mutter und außer im Kirchstuhl sieht sie kein Mann. Ein Dutzend an Gegenfinger rüstig, die sich glücklich schätzten, einen so respektablen Squire wie euer Gnaden betreuen zu dürfen und geheiratet. Geheiratet werden! Ah! Sie liefen 100 Meilen weit. Denn die ehrsamen Männer sind rar geworden. Und auf dem... Wie er mich zum Narren haben, für die junge Frau ins Haus, das hieße mich 3 Wochen später auf der Bahre. Nicht. Es gibt kein besseres Remedium als eine junge Frau. Sie ist wie gefilterte Sonne, die das Herz wieder zum Blühen bringt. Denkt euch nur an. Es wird Abend, der Hof entfriert, als man fühlt sich verlassen, man fühlt sich uralt. Es wird traurig und schaurig, wird so furchtbar schön, als säße der Tod in der Stube herum. Da tritt sie herein, ein Stück lebendiger Sonnenschein, rief ferner Blüht, mit Hülle und Licht, mit hilfreichen Lächeln, mit frohem Gesicht. In alles Grauen ist fortgegangen, man schlägt sich die Hände, man blickt sich an, man plaudert, man schweigt. Man lächelt sich zu, man spricht sich, man scherzt sich und träumt sich zurück. Wär das nicht schön? Das wär schön. Irgendwen zu wissen, Die Reine, Mut, die Reine.
Stadt nur ergnaden, ein wenig Umschau zu halten. Ich kenne alle Mädchen im Umkreis von 17 Meilen. Ich brächte euch das Feinste, das Lieblichste, das Leiseste. Und sie macht einen Scherz. Welches Mädchen sollte nicht lieben wollen? Ich halte diesen wichtigen Mann. Was jung ist, liebt die Jugend. Und recht so. Nein, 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 ich bin zu alt. Ich bin zu alt. Ach, euer Gnaden tun sich selber Unrecht. Es gibt solche und solche bei den Jungfern und solche, die gar keine sind. Es gibt Törichte und Kluge. Und die Klugen wissen, dass das Alter gültig ist. Und die Jugend bleibt, die Schönheit vergänglich und das Geld beständig. Und sie wählte tausendmal einen lieberen Mann von Ehre als einen Tunichtgut. Mädchen, nur die nicht verdorben sind vom bloßen Blick betört. Nicht nach Rang, nur nach den Jahren messen sie des Mannes Bild. Nein, ach nein, ich bin so alt. Dieser Leben, jedes Leben, so voll Frühling. Ja, sie werden beide immer sterben. Sucht euch Ruhe wieder aus. Oh, mein Stock, ist mein Stock, ich muss sein. Keine Menschen hinaus, keine Ruhe für mich. Chaperoses empfängt nicht. Ich muss ihn aber sprechen. Ist nicht zu sprechen. Muss zu sprechen. Nein. Sein. Doch. Nein. Doch. Oh, Bröder, ich werde mich breitschlagen. Was mit ihm an? Ich muss ihn ein. Was ist los, Herr Bruder? Ich werde dir zeigen, wie den Weg zu sperren. Du bist nicht gestorben. Nicht, dass ich es mich erinnerte. Aber du warst verschwunden von der Universität Pavia. Niemand konnte mir Nachricht geben. Ach, verzeiht mir, mich langweilten die Bücher. Mich ekelte die Jurisprudenz. Mich widerte der ganze papierene Kram. So lief ich davon. Ha, lief davon, einfach davon. Ein Pestalozus, unser Mut, unser Sinn. Aber nun bleibst du hier. Wer ist verstanden? Mein gütigster Obdach. Er bleibt hier, habt es gehört, ihm ist Haus, ihm ein Erbe. Halte es hin, jetzt brauch ich deine Blau, deine Frau, deine Mädchen, deine Stummen und Schweigsamen. Sie sollen einen Schuster heiraten oder einen Träger. Und ich geb meinen Segen, jetzt ist er mein Herr, mein Sohn. Du wirst ihn rasieren, du wirst ihn betreuen, die oberen Zimmer für ihn, alles für ihn. Komm, mein Henry, jetzt reiß ich wieder vor zum Martin. Komm nicht ab, setz dich her, komm in deiner armen Fahrt, komm, setz dich her.
ich bin nicht allein. Nicht allein. Ich bin mit Ihnen, Sie sind mit mir. Sie warten unten, nämlich meine Truppe. Deine Truppe? Wo hast du mitgebracht, deine Soldaten? Ach, ich mach es gleich. Ein großes Glück, wie ich mein, von den Nachtsitz haben feiern. Was ein echter Morosus, das gute Feind. Wer mit einem Morosus gefochten, ist mein Freund, mein Gast. Er mit deinen Soldaten, alle herauf, herauf, alle herauf. Ihr seid alle Knaben, ich will sie sehen. Was deine Truppen, deine Soldaten. Zu präsentieren. Cavaliere Cesare Manuzzi, der Prinzipal unserer Opera, Ritter des goldenen Sporens der von Italiens, hochbeliebt bei seiner Heiligkeit, Gast der illustresten Hilfe und euer Knaben ergeben zur Servitur. Dies Calamorbio, gefeiert für sein Orfeo, dies Giuseppe Farfallo, der Liebling Bologna. Dies Isotta, dies Carlotta, dies die anderen Kameraden. Du willst doch nicht sagen, dass du gleichfalls singst. Ich habe mich nicht ohne Erfolg darum bemüht. Nicht so bescheiden, ein junger Meister, euer Gnaden, Parola d'Onore, das sind Zwecke von San Carlo und Santa Capella. Doch nicht in Publikum singst. Allerdings seit einigen Monden. Für Geld, ein Morosus, lässt dich bezahlen. Sie soll zu meinen Gunsten vollbringen, dass ich bisher sehr schlecht bezahlt wurde. Und so schlägst du die Leute nach England. Aber ihr ja, was so denn? Es ist in unser Vaterland gekommen. Mein Impresario hat ihn gewonnen. Im Haymarket Theater einige seiner berühmten Operas zu produzieren. Wir hoffen den geneigten Beifall ihrer Majestät und die Gunst des Publikums. Und wenn dazu in Kunst die Hüsen hier scharen, singen wollen, ich höre es nicht an. Ein Morosus, der Kastraten und Sonne, ein Morosus, ich verbiete es, ich verbiete es, ich will es hören. Ruhe, will ich Ruhe, ein Morosus, der singt, ist kein Morosus. Sofort verlässt du diese Truppe. Ich kann sie nicht verlassen, ich bin geboren an sie, mit meinem Wort, mit meiner Liebe. Sängerin, und sie soll in mein Haus eine Lärmmacherin, eine Ohrenschinderin, eine Komödiantin, eine Gaukelin, eine. Hey, und von mir, wenn sie heute nicht gekommen ist, dann gehe ich mit mir. Drei Komödianten, sechs Komödianten, eine ganze Opera, die ein Haus voll mit ihnen allen Ohren, ist ein Ich bin ein Herr, und der Pfarrer ist mir so.
für mich ein Orosus, der sieht, ist ein Orosus, jetzt wird reiner dich erhaben. Morgen bringst du mir eine Frau, eine stille Schweizer Frau, reich und Partner, wunderbar. Sofort wird geheiratet, morgen noch, sofort, sofort. Alles an dir, alles ganz sauber verstanden. Seitdem, versteht ihr es, kann er keine Art von Lärm vertragen, außer den er selber macht. Hätten wir das doch geahnt! Und was euch angeht, lieber Freund, nicht so hitzig. Ich würde mir die Sache doch noch überlegen, ehe ich solche Erbschaft fahren ließe. Wahres Geld wächst nicht so flink wie die Distel und der Alte da hatte mehr davon, als England trunken wollte. Er hat zwei spanische silberne Schiffe. Da unten im Keller stehen alle an Kisten. Wenn man die abstößt, man kniet und klimpert. Das ist von Hornen Musik. Die haben in Nase rasiert. Die Gold durch Holz und Eisen auf Wunde schritt. Wie die Biene, die Honig jedes Mal. Wenn ich hier über die Schwelle trete, muss sie wieder. So kitzelt mir in der Nase. Und meine Nase weiß warum. Es möge da allein ihre 16.000 Pfund liegen.
Rat zu halten. Und bei allem Respekt sie eure Musik als Hof und Schutz dafür. Darum nicht so vorhalten, nicht so schnell, aber frei. Überlegt euch, meine Kinder, sollte goldene Äpfel wachsen,
selten in England. Wie wär's, mein Teutchen, würdest du bei Herrn Morosus auch schön bescheiden und zu allem still und schweigsam sein? Ich werde meinen Herrn Morosus und du, mein Männchen. Ich würde singen und fröhlich beten und singen, die Brust mir ausschwingen, bis in den Musterchen fehlt. Thank you.
sachte Sache. Erlöst, nein, ich wurde gebraten, gerufen, gekämpft von diesem Erz, von der Frau.
Sohn. Bin ich stattlich? Ist alles in Ordnung? Das bleibt schon, aber da kommt's euer Kram. Hast du sie gefunden? Hast du das Mädchen gebracht? Nicht nur eine, sondern drei, mein gnädigster Herr. Drei, bin ich ein Türke, schon eine ist vielleicht so viel. Und den Pfarrer, den Notarius. Verständigt, verständigt, und die Pergamente sauber ausgeschrieben. Nur der Name fehlt noch, und euer Gnaden gültiges Siegel. Trefflich. Ich will meinem Neffe einen Tropf in die Kehle stecken, dass er das Singen verlernt. Ja, rein. Sogleich, euer Liebe. Was soll's? Nur kein Federwesen. Nur das eine, lass euch bitten. Fasst sie nicht so stürmisch an. Sie verfasst noch nach den Jahren, sanft und scheu und unerfahren. Keiner nahte je ein Mann. Zum Teufel, ich werde sie nicht fressen. Ich wusste schon, mit Weibern umzugehen, als du noch einen Bart nicht unterscheiden konntest von einem Flederwisch. Rest doch jetzt, ich habe keine Zeit. Seid willkommen, meine Liebe, Jugend hat das ihre Anrecht, schön ein jedes Haus. Der Hochhügel herrscht, euch die Damen zu präsentieren und das Wort für ihre Schüchternheit zu nehmen. Oh je! Ich habe Angst. Ihr führt mich damisch vor so einem noblen Herrn. Dieses Mädchen reiner Unschuld stammt vom Lande schlichter Bauern einzig Kind. Unbelehrt in allen Künsten, fremd der Lüge, der Verstellung, wuchs ich zwischen sanften Lämmern auf den Wiesen, auf den Weiden selbst. Und wie heißt du? Katharina. Kusch, pur, was liebst du, Bazi? Party noch, wenn's wir alle waren. Na, was wahr ist, ich werde doch nicht schwindeln vor seinen aufputzten Herrn. Tritt nur näher. Ja, mei, was wird der von mir? Bitte mir anglot. Na, da geh nicht so. Dies bei ihren Kämmern sind so kalt geworden. Schaff sie weg! Darf ich schon wieder gehen? Ja, du darfst! Dieses ist ein junges Fräulein, arm, doch edel ihre Helden Frau, nach die ihre Tanne, abgewandt von allen Spielen, lernte sie die hohen Künste, die den Geist macht hernein. Sie kann Latein, Griechisch, Hebräisch, Aramäisch, wie ihre Muttersprache. Sie zeichnet und stickt Tapisserien. Sie liest auswendig von vorne und rückwärts die Kommentare zur Heiligen Schrift. Sie versteht Astronomie, Astrologie, Trigonometrie, Chiromantie. Sie spielt Schach wie ein Perser und schlägt die Laute. Schlägt die Laute? Nein, nein, ich meine, sie liest die Tabulatur, beherrscht den Generalbass und den Kontrapunkt, aber nur in der Theorie, nie in der Praktika. Ernst! Schon gut und genug, tritt nur näher, edles Fräulein, hab keine Angst. Wie sind die Scheu, haben da meine Kenntnisse, Füße nur mir nur, wo wir die Stelle beschaffen und Geld nehmen. Was hat die Passierung des Wechsel und Kognition? In solchen was Maus geworden sind, bin ich im Not. Gefehl ich den Männern im Zorn, bevor eine eigene Frau und ihr. Thank you.
Kleidern schwarz in ihrem Hals, sonst schwänzt sie mich nur. Gestattet, dass ich Ihnen noch dieses edle Fräulein präsentiere. Tretet näher, übles Fräulein. Wenn's erlaubt ist. Euer Name. Die Lydia. Das ist Latein. Ein schöner Name. Heißt die Schüchtern. Er macht eurer Armut ihre. So nannten die frommen Schwestern. Sitzen. Um ihre Bescheidenheit willen. Wie offen die Rhein, ein niedliches Kind. So sagt, wart ihr tagsüber immer allein. Ach Herr, wie sollte es denn anders sein? Lebt doch meinen frommen Schwestern im Haus. Thank you.
ist ein Pfarrer, ein Notar. Gleich, gleich, und die Witwe Zimmerlein und mich als Zeugen. Ihr seht, es geht alles wie am Schnürchen. So stumm, mein Kind, und noch immer so scheu, in dieser Stunde, die uns erringet, hätte ich dich lieber froh. Verschiedenen Konditionen ist erfüllt,
die nach den Gesetzen der Kirche und nach den Gesetzen der königlichen Majestät notwendig sind, zu einer feierlichen und gültigen Eheschließung. Bestehen keine Hindernisse der Eheschließung als... Ich glaube, Herr Kollege, wir kürzen die Formalitäten. Die Fama des Sir Morosus ist zu weltbekannt. Und für Jungfer Timidia, Bürgenmeister Schneidebart und die ehrsame Bittib Timolein. Wollen die Brautwilligen und die Zeugen den Ehepakt signieren, damit der Regula Genüge geschehe? Sir Morosus, Kommandant. Timidia. Theodosia Zimmerlein Bittib. Dann dieselbe Pankratius Schneidebart. Sobald ich meines Heil gelangt, das Sacramentum Matrimoni zu vollziehen, seid ihr meine entschlossen vor Gottes Antlitz und in irdischer Zeugenschaft dieser beiden in den heiligen Ehestand zu treten. Ich bin's, Timidia, du schweigst. Ihr des Mädchens Ehe scheu, ihre Scham verheißt euch unberührte Tugend. Avanti! Ich bin's. Sponsio vosinum et patus et filii et spiritus sancti. Amen. Und nun lasst mich der Erste sein, der euch beiden Glück wünscht, für immer dar. Ich dank euch, ihr Würdger, und euch, hochgeehrter Herr, und den ehrenwerten Zeugen. Und ich danke Gott, dass er mir so viel unverdientes Glück Herbst meiner Jahre noch zugeteilt hat. Darf ich die ehrenwerten Herren bitten, noch ein Gläschen Rotwein mit uns zu nehmen? Nur ein wenig will ich weisen, um euch zu sein. Liebe liebt ja nicht zu teilen. Glückliche sind wir alle. Nur ein Gläschen will ich wohnen. Die junge Ehe ist reich gestört. Denn nur scheint bei jeder Stunde Liebe das junge Paar, die Wacht, Gott hat.
geflunkert. Er hat sich ein Mädel geändert, der alte Kapitän Morosus. Aber so still wie du denkst, wirst du deine Prise doch nicht in den Hafen einbuxieren. Wie eine Schmach für das ganze Seemannsvolk. Soll ohne Salut der Kommandant von unserer Flotte Hochzeit halten. Euch nicht, seid keiner von meiner Mannschaft gewesen. Was? So empfängst du deine alten Kameraden? Du ausgemästete Landratze! Schämst dich wohl ihrer vor deinem Püppchen? Oder schämst dich, dass du mit deinem grauen Haar, der noch den Wanz wärmen willst, an jungem Blut, an einem alten Rum? Aber alle sollen es wissen, die ganze Stadt. Fika, Nachtmaschine, Leute, Algenier, alle herum, sehr Morosus, heuer heute, hat euch alle gegeben. Vorwärts, lasst die Glocken, Leute, vorwärts, lasst die Glocken, vorwärts, her, und in Laune ist leicht. Alle Würdigkeit vergeht. Gut, aber kriegt dich nicht, wenn ich den Abend bin. Seid, was eine schweizerne Frau zieht und vor Samieren kann. Ach, wenn du mir doch lieber eine andere ausgesucht zu duschen wie mit mir zu leiden, armen, guten Mann.
Yeah.
mich vor diesem Satanas, rette mich, rette mich. Sie macht mich krank, sie macht mich tot, sie macht mich wahnsinnig. Sie zerreißt mir die Seele, sie zertrampelt mir das Herz. Henry, Henry, errette mich vor ihr, oder ich geh vor die Hunde. Mein gütiger Ohm, Herr Ruiz. Da vor der Tür, wie
Aminta! Oh.
Herrschaft, nicht entgegentreten! Schnell den Galarock und die Orgel! Schnell! Ja, gleich komm ich, entschuldigt mich bei dem hohen Herrn. In zwei Minuten bin ich respektvollst zur Stelle. Eine Scheidung zu begründen. Erklär dem Doktor die Impedimenta, welche das Gericht anerkennt, per dirimere Matrimonium. Sie werden euch die Scheidungsgründe aufzählen. Also, ich expliziere. Ad primum, Error trifft zu, wenn ihr gemeint habt, eine andere Person zu heiraten, als die ihr geheiratet habt. Das ist es, Illustrissin. Ich meinte, um eine schweigsame Frau zu werden und habe einen Vulkan geheiratet, eine Satimpe, eine Satanschwester. Ich schwöre es, Illustrissin, es war ein Error. Diesem Irrtum verfällt jedermann. Wir haben alle geglaubt, unschuldige Mädchen und erklärt ihm, Doctissime, die Formen des Error, welche das Gericht einzig anerkennt. Der Error hat verschiedene Formen. Primum, Error Fortune, wenn ihr sie reich glaubtet und sie war arm. Secundum, Error Qualitatis, wenn ihr sie Virginem des Ponsam als erklärte Jungfrau heiratet und fandet sie Körper. Ecco! Ich bezeuge, sie hat Umgang gehabt mit einem anderen Mann. Wie ist gestochen? Wie legt die Stoffe? Der Zeugen für eure Anschuldigung. Sehr euer Gnaden, um so gleich vor Stellen. Hier diese beide Damen, Damen. Könnt ihr bezeugen, dass Lady Morosus Umgang hatte mit einem anderen Mann als ihr Morosus? Das Wohle! Ich lasse mich nicht verwöhnen. Das sind die Kaufte. Du musst du tun.
insofern nicht schwierig, als wir mit ihm bloß 12 Stunden verheiratet waren. So lange kann ich sogar meiner alten Treu bleiben. Aber vorher, Lady Moroses, vorher, das ist das Punktum Saliens, der Punkt, welcher springt. Und in diesem Fall ein wenig stinkt. Oh, es riecht, ich habe einen weiteren Zeugen bereit, der beeilen kann. Die Gunst dieser tugendhaften Tugend, Dame, in Person so zu haben. Und ich stimme zu. So führt ihn vor. Ihr kennt diese Dame. Sehr wohl, euer Lordschaft. Ich meine, seid ihr näher bekannt gewesen mit ihr? Habt ihr mit ihr Umgang gepflogen? Gewiss, euer Lordschaft. Ich meine, näheren Umgang, dies ist die Frage. Habt ihr sie näher gekannt? Ich meine, Karnaliter? Was heißt das, Karnaliter? Fleischlich, euer Gnaden. Fleischlich? Jawohl, ich beeile es. Was habt ihr zu antworten? Ich habe Ich beschwöre es. Und kennt ihr diesen Zeugen? Ich kenne ihn nicht mehr. Ich beschwöre ihn nicht. Willst du wirklich mich nicht kennen? Ist dein Sinn so wandelbar? Willst du Matrimoni, deshalb wie kein Gott, dass die Tugend
Ante nuptias der Lady Borussus eine Conditio Matrimonie gewiesen. Ergo besteht kein Error qualitatis. Aber sie hat doch mit dem anderen geschlafen, das ist doch bezeugt. Aber an den Nuptias, euer Gnaden, vor euch, an was haben wir im Vertrag vergessen? Ihr müsst sie jetzt behalten. Behalten, ist behalten, das Teufels Weib und noch die Schande dazu. Nein, ich lass mich nicht leben. Ein solches Weib, das noch dazu eine Dirne. Nein, das ist zu viel, lieber zugrunde gehen. Wo sind meine Pistolen? Ein Degen, ein Steg. Ich steh aufs Wasser, ich schwör auf die Professor. Doch einen Tag werde ich dir verteilen. Jetzt wird man mal weg. Thank you.
Ich versteh nichts. Aminta ist timida und timida ist Aminta. Und sie ist meine Frau und ist deine Frau. Bin ich in mein Rumpf fast gefallen, hab ich geträumt, bin ich betrunken. Und die da, sie riecht das Doktor. Sich meine Kameraden. Was? Kameraden. Am Ende gar von jener schwirranten Bande habt ihr euch vielleicht gar einen Narren aus mir gemacht, eine Tasse mit mir aufgespielt und ich bin gar nicht verheiratet. Ich war gar nicht richtig verheiratet. Großartig, so mich alte Seekheit hineinzulegen, ihr frechen Land, ganz recht hatte gehabt, so mir das Feld zu gerben, ausgezeichnet. Wilder, weigern, in einer Flasche trinken, auf den dümmsten Arm von England und auf die fröhlichsten Lust und hübschesten Frauen des Königreichs. Und ihr, wenn ihr dazu Musik machen wollt, mich ficht's nicht mehr an. Spektakelt, so viel ihr wollt. No!
Oh!